Mal bergfrei für den Bergsteigerchor Kurt Schlosser in der sächsischen Schweiz. Im fröhlichen Kreis mit dieser traute Weise schon viele tausend Mal. La Montanara, hey, die Berge, sie grüßen dich. Und durch die grünen Zahnen bricht silben nach sich. La Montanara, hey, la Montanara, la Montanara, he, la Montanara. Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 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 ZDF, 2020